Willkommen zurück zu Super Mario 64 jetzt und diesmal Mario, machst du's besser, hast du verstanden. So, du bist mal sterben. Moment bitte, stay the same, damit ich nicht alles nochmal machen muss, ja, das wusste ich, dass du so blöd sein würdest, Fabio. Ich mach das jetzt vorsichtig. Nein. Komm mir mal zu, Mario. Du musst es schaffen, ja? Nicht in diese Giftbrühe. Lass mich doch einfach in Ruhe. Ich hab... Ich hab den doch einen niedergeschlagen, was soll das? Geh sterben. Danke. Leck mich doch an... Blöde Piranha Pflanze. Geh sterben. Geh sterben. Geh sterben. Leute, es bringt nichts. Nach jeder Münze saven. Geh sterben. Dann nehm ich... Einmal da rein. Bestellung von nem Schwein. Gebrochen zu werden. So... Geh sterben. Nochmal. Diesmal... Muss es doch klappen. Geh sterben. Geh sterben. Geh sterben. Geh sterben. So... Mann, ich hab geschlagen, ja? jetzt stirbt endlich damit die schose nicht mehr gemacht werden muss ja so hart nach oben auf der spitze so ich bin aber auch recht zu leicht so nicht wisst ihr wo ist denn jetzt jetzt die letzte so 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 vor allem bitte nicht zu oft mit wird das solltest du nicht tun mein lieber oh please jetzt darf nichts mehr schief gehen das ist ja ich wollte schon sagen ich so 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 luigi peter so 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 nächstes mal geht es weiter mit der anderen stage bis denne und ciao so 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 Vielen Dank.